Hallo, mein Name ist Stefan und ich grüße euch. Heute habe ich einen Dampfreiniger, Dampfglätter von Russell Hobbs für euch getestet. Das ist das Gerät. Hier unten ist der Wassertank, den man dann rausnehmen kann und befüllen kann. Dabei sind noch zwei Aufsätze. Das ist für zum Beispiel Teppiche, Matratzen oder sonstiges, die man dann damit reinigen, auffrischen kann. Und das ist für empfindliche Kleidung. Den setzt man dann einfach hier so drauf. Das Gerät ist sehr schnell betriebsbereit. Wenn man den Knopf drückt, dann braucht er 45 Sekunden ungefähr, dann ist er betriebsbereit. Ich kann hier, wenn ich hier schnell drücke, einen Turbomodus initiieren. Jetzt, wenn ich hier auf den Knopf drücke, dann kommt der Dampf raus. Kann ich orientieren, dass der einen Dauerdampf ausstößt. Da ist ein sehr leistungsfähiges Gerät, der wirklich eine sehr große Dampfmenge produziert. Ist sehr gut verarbeitet. Kommen wir zu dem, was mir nicht so gut gefällt an dem Gerät, ist, ich finde den sehr, sehr unhandlich und sehr, sehr schwer. Wenn ich hier viel mit arbeite, ja, dann wird die Hand ein bisschen schwer. Und wie gesagt, ich finde den hier von der Ergonomik gefällt mir nicht so gut. Und der Wassertank, der ist sehr klein, den muss man sehr oft nachfüllen. Kommen wir zum Fazit. Top Gerät, sehr gut verarbeitet, super große Dampfmenge, gutes Zubehör dabei. Für mich unhandlich, schwer und kleiner Wassertank. Es gibt dann einen Sternabzug. Das Produkt bekommt von mir 4 Sterne und eine Kaufempfehlung. Ich bedanke mich bei euch, hoffe, ich konnte euch weiterhelfen, wünsche euch was Schönes. Bleibt gesund. Fais attention à la vapeur. Oui, finalement, moi je trouve qu'il est très très bien. On peut voir que là, c'est bien froissé. Là, on voit plus la caméra. On va la baisser. À la luminosité. On voit bien que de ce côté, ça marche bien. On essaye ici. Ah mais en fait, il est vraiment très sympa. Il marche parfaitement. Là, j'ai utilisé un des embouts. Je pense qu'on le voit bien en bas. Ouais, ça marche super bien. Là, je vais l'arrêter. Vous avez ici différents... Il y a d'autres embouts. Je vais tenter. Donc la vapeur, elle est suffisante. Ah oui, c'est très très bien. Il est un peu lourd. Ça doit être normal avec la quantité d'eau. On le voit bien ici. Ça marche super bien. Je le recommande parce qu'il est très très bien. Il se branche. Je vais l'arrêter. Il se branche au secteur. J'aurais préféré qu'il soit rechargeable. Mais c'est ce qu'il y a. Voilà. Là, vous avez le récipient. Voilà. Il est très bien. La couleur, elle est très bien. Et il fonctionne parfaitement.
Is your year already plotted out in terms of when you and whichever upgrades, and at what point you will have to switch